Aber was bringen den die Dirnen, wenn er do außekimmt? Nur diese Aufzeichnung für alle, die nicht hier waren, als es passiert ist. Ich weiß nicht, wer entkommen ist. Es gibt einige Leichen, aber die anderen verschwanden durch die Lüftungsschächte. Einer nach dem anderen. Die Türen waren verschlossen, aber die Lüftungsschächte an der Decke waren offen. Es gab kein Entkommen und keinen Erlöser. Fast wie ein Fuchs im Hühnerstall. Wir beide haben zwei Möglichkeiten. Auf der einen Seite gibt es im Einkaufszentrum ein Lager Befreundeter, die den Marshals noch trauen. Und auf der anderen ist Sinclair und seine Idiotencrew mit deren Waffen. Irgendwo im Wohnbereich. Ich bezweifle, dass sie es eine Woche aushalten. Ja, du Heiliger. Guck mal, do hinten. Ich dät mir sagen, es gefällt ihm net, dass do zu is. Apollo und der Helios. Oh, Scheiße. Sendebericht an Apollo. Hey, do hab ich den Xenomorphen und die Blechkiwi vor mir. Er steht do rum. Dieser Wissenschaftler. Wollen Sie mehr über Sevastopols Sicherheitsvorschriften erfahren? Alter, Xenomorph unten? Er do drum. Blechkiwi, halt di mei. Alter. Volles Risiko. Bin do rum. Kimmst du? Hab ich net gekriegt. Plündern? Irgendwelche Codes? Nein. Passt schon. Bin schon fort. Hey, muss e bissel schneller gehen. Da is ein tödlicher Schacht. Da geht's hinter. Wo geht do hin? Abriegeln. Freunde, wir riegeln ab. Vorratsspeicher verschlossen. Okay. Okay, Kumpel. Weitere blöde Pläne. Der Korridor. Die is aa noch. Und? Türchen? Nein? Scheiße. Da ging ja nix. Da mach ich do in die. Bin ich do drin? Weil der Flammenwerfer is bereit. Falls er kimmt. Schlüsselkarten. Also, dann sag ich dir gleich, ohne Schlüsselkarten geht do hinten nix. Wie schaut's aus mit dem Speicherpunkt, hä? So, jetzt muss ich irgendwie do uffie. Ja, wie kummst du durch? Blackie, halt die Schnauze. Ich riegel grad e bissel ab. Damit die net gestört werden. Wobei, das hab ich entriegelt. Mainframe-System. Waits, können Sie mich mit Ripley verbinden? Sie sind bereits verbunden. Ripley, es gibt einen Umgehungsbefehl, mit dem Sie die Notfallabriegelung einleiten können. Also, wart einmal. Er ist im Terminal hinter der Rezeption. Der Umgehungsbefehl. Und wo tu ich das? Der Ricardo, gell? Hat aa so blöde Pläne. Da is noch e Moaster. Wie bist du da reingekommen? Batterien. Marcus Armani. Da is voll, gell? Bald auf der Moni tun mir das weg da. E bissel des Wahnsinns. Ethanol, wo brauchst du denn das? Was sagt er dann? Is er da? Bin ich grad e bissel beschäftigt. Da is zu, gell? Der Wartungshebel, oder? Den hat er net. Du, wart einmal. Der Terminal, da war noch irgendwas. So, da möcht er einen Zugangscode. Und wer hat den? Zugang gesperrt. 7789. Is das der Code? Freunde, passt. Hughes, Ransom hier. Ich habe Ihre Anfrage erhalten. Ja, ich war in unserem Übertragungsrelais-Archiv und habe einige entschlüsselt. Oh, Baby. Ich suche nach Crewlogs, die vor einiger Zeit über Sevastopol geleitet wurden. Du Heiliger. Ich verstehe, dass Sie sich Sorgen machen, aber das ist alles Schnee von gestern. Der rumpelt da rum wie ein Dammischer, gell? Ein Routine-Datenübertragung Möchtest du da, ey? aus der Randzone von Thedos, bevor ein Schiff die Heimreise antrat. Kantine, wart mal, da kann der mich schon. Aber es muss ja trotzdem niemand sonst davon Bescheid wissen, oder nicht? Wenn Sie den Mund aufmachen, wird das Konsequenzen haben. Ich meine, es gibt vieles, das Marie nicht weiß. Lassen Sie sie entschlüsseln und geben Sie mir Bescheid, wenn es erledigt ist. Es muss nicht eskalieren. Da fliegt die Kisten rum. Da fliegt noch mehr rum. Aber, war da mehr? Aber ja, Kumpel. Umgehungsbefehl. Aktivieren. Fix. Ricardo hat die Dinger losmachen, oder was? Wieder Volldepp. Okay, Hack. Jetzt. Ricardo, Server hat Rezeption verschlossen. Gute Arbeit. Gehen Sie zur Serverfarm durch. Leise. Ja, leise. Laut werd ich net mitmarschieren. Wer quatscht do? So, so, net do. Fahrstuhl geht net. Wart ich do drin sicher? Ja gut, ich werd mir net sicher. Chefin, hol mich do. Die Serverfarm. Kann do was brennen? Apollo und der EB Android. Okay, du Blöder, hau mir ab. Im Bereich grad nix. Zusammengegliederte Sevastopol. Die Serverfarm. Hier hinter mir. Ich hätt ja ganz gern einen Speicherplatz. Weil ich befürchte, es geht irgendwann nach hinten los. Tja, fix die Gaudi do. Und das ausschalten? Nein. Das ist Gedudel. Oh Scheiße, der kommt. Dann bin ich fällig. Abriegeln, da hinten. Der bescheuert. Oh, wart mal. Freunde, da stinkt ein bissel. In Sekunden finden Sie Rückhalt. Hilfe. Von Anfang bis Ende. Pass auf, das ist gebastelt. Den nehmen wir mit und dann bin ich fort. Und du lässt mich in Ruhe, gell? Dann hau ich zu. Oh, Speicherpunkt, wo bist du? Wo mi sehn? Ich habe am Terminal in der Serverfarm eine Notfallabriegelung eingerichtet. Sie müssen sie dort auslösen und dann raus da. Ich werde Ihren Ausgang offen halten, bis Sie durch sind, und dann die Falle schließen. Der war hüttig. Bevor noch was passiert. Okay, Leute, auf der sicheren Seite. Ein Sensor brauch ich net. Wer braucht einen Sensor? Der Tommy, du kannst grad drei Sachen machen, gell? Mehr geht da nimmer. Hau noch da rein. Dann hast du wieder Platz. Da grad die Verstecker. Der Geräuschemacher V2. Den Bauplan verbessert. Da is natürlich zu, gell? Da links herum, ja gut, du kummst ummi. Mit etwas Glück kummst du ummi, dät ich sagen. Also kummt der Xenomorph dazwischen. Kuckuck. Server Control. Hier, du, ha? Snackbrocher. Oh, Scheiße. Marschiert der da rum, oder wie? Und ich müsste grad da vorn aussi, oder? Ja, wart, am Ziel. Eine Spezies, wo? Oder schlechter Zeitpunkt. Ja, da bin ich e bissel verkehrt dran, ha? Aus, ja, ich komm da rundum. Geht die uff? Nein. Unidentifizierte Spezies. Was möchten ihr? Sendebericht an Apollo. Was sind Sie? Ja, Freunde, sucht ihr was? Ich schleich mich. Ja, Mister Xenomorph, bist du sauer? Ja, halt da, wart einmal. Komm ich da rein? Oder hätt ich da rein müssen? Ja, du siehst mich nicht. Du Depp, ich bin fort. Freunde, da is e Tür. Was sind Sie? Des fragt den Xenomorph, oder wie? Ja, Nerven. Oh Gott, mit dem Generator auch noch. Sehr fix. Bumm, bin drin. Unidentifizierte Spezies. Sendebericht an Apollo. Und die Abriegelung, kommt da einer? Keine Schächte, Gott sei Dank. Wobei, da is ein Schacht. Scheiße. Freunde, wir hecken huttig. Bevor ich hie bin. Notfallaufstation registriert. Abriegelung eingeleitet. Das war's. Geschafft. Ist mein Ausgang offen, Ricardo? Einen Augenblick. Ricardo, ist der Ausgang offen? Scheiße, er ist zu. Bewegt sich kein Stück. Was zur Hölle soll das, Ricardo? Bringen Sie das in Ordnung. Oh Gott. Es tut mir leid, Ripley, ich arbeite dran. Der Ricardo, typisch. Auf den konnt ich verlossen, gell? Und der Lumpi schleicht do rum. Entkommen, wie entkommen? Wieder dahinter, oder wie? Ricardo, was ist los? Ich brauche mehr Zeit. Ich habe nicht mehr Zeit. Zeit. Zeit ist Geld, Mann. Okay, okay, ich hab's. Raus da, Ripley. Sofort! Oh, Baby. Daneben broten. Oida. Hey, der, der überrumpelt mich. Freunde, wir speichern.